Mein Name ist Thomas Pietschmann, ich bin Virologe. Mein Name ist Gesine Hansen und ich bin Kinderärztin. Das RESIST Cluster ist ein Netzwerk von Forschenden, das sehr interdisziplinär ist. Das heißt, wir haben Experten aus der Mikrobiologie, der Immunologie, der Virologie und verschiedene weitere Fächer. Ärztinnen und Ärzte kommen zusammen, um sich einem Thema zu widmen. Das ist das Thema der Infektanfälligkeit. Und wir gehen also der Frage nach, warum sind Infektionen manchmal sehr schwer bei den einen Menschen und warum sind andere Menschen aber kaum krank, haben nur einen Schnupfen. Diese Prinzipien möchten wir verstehen, um neue Diagnose- und Präventionsmaßnahmen und auch Therapieformen zu entwickeln. Und das ganz Besondere an RESIST ist, dass wir sehr nah am Patienten forschen. Wir haben große Kohorten mit Patienten, die sehr gut definiert sind, sehr gut beschrieben sind. Und wir arbeiten mit dem Patienten und für den Patienten für tatsächlich klinische Verbesserung, eine Verbesserung der Versorgung der Patienten. RS-Viren sind mit die häufigste Ursache für Atemwegsinfektionen weltweit. Und sie sind ganz besonders bedrohlich für Säuglinge und Kleinkinder. Und da ist noch nicht ganz klar, warum das manche Kleinkinder trifft, andere nicht. Dieser Frage widmen wir uns letztlich, um herauszufinden, welche Prinzipien stehen hinter der schweren Infektion und können wir daraus neue Präventionsmaßnahmen und Diagnosen ableiten. Wir untersuchen in RESIST neben der Rolle von RS-Viren auch die Bedeutung von schweren Infektionen, Blutvergiftungen des Frühgeborenen. Frühgeborenen haben eine ganz hohe Häufigkeit von wirklich schwer verlaufenden Infektionen, die auch oft tödlich verlaufen. Und wir versuchen zu verstehen, wieso gerade Frühgeborene so schwer erkranken und wie wir sie davor schützen können. Das Besondere an dem Cluster ist, dass sich viele verschiedene Forscher aus verschiedenen Richtungen, Kliniker, Grundlagenforscher, Virologen, Mikrobiologen, Strukturbiologen zusammentun und gemeinsam diese Frage der besonderen Infektionsanfälligkeit von Menschen untersuchen. Und wir zum einen dadurch ganz viele verschiedene Kompetenzen bündeln können und zum anderen auch wirklich exzellente Strukturen haben. Wir erhoffen uns natürlich zunächst mal ganz neue Erkenntnisse in diesem wichtigen Bereich der Mechanismen der Infektionsanfälligkeit. Das ist nämlich der erste entscheidende Schritt, um darauf aufbauend neue Therapieansätze oder Diagnoseverfahren zu entwickeln.